Musik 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 Der Shetland Sheep Dog ist optisch, eine Miniaturausgabe des Langhaar Collies, welcher auch als Fernsehhund Lassie bekannt wurde. Einst wurde er zum Hüten von Schafen eingesetzt. Er ist ein sehr treuer, gelehriger, aber auch pflegeintensiver Hund, der die ganze Aufmerksamkeit seines Besitzers einfordert. Geschichte und Herkunft des Shetland Sheep Dogs Hunde dieser Rasse, auch bekannt unter der Bezeichnung Sheltie, haben ihren Ursprung auf den Shetland-Inseln im Nordosten Schottlands. Auch in den USA sind sie sehr beliebt. Hierzulande sind die Shetland Sheep Dogs noch relativ selten anzutreffen. Der Sheltie ist das Ergebnis einer Kreuzung zwischen dem Border Collie und den importierten Grönlandhunden, die einst Walfänger mit ins Land brachten. Auch der King Charles Spaniel soll an der Entstehung beteiligt gewesen sein. Das wiederum spräche für die eher geringe Größe des Hundes. 1909 gründete man den Shetland Collie Club, der sich der Züchtung der Miniatur-Collies verschrieben hatte. Die Welt der Langhaar-Collie-Züchter nahm dies zunächst mit großer Skepsis und enormem Widerstand auf. Und so wurde die heute bestehende Rasse der Shelties auch erst 1914 in Großbritannien offiziell anerkannt. Erscheinungsbild des Shetland Sheep Dogs Die Idealmaße des Shelties betragen ca. 37 cm Widerristhöhe beim Rüden, während die Hündin etwa 35 cm messen sollte. Das Gewicht reicht je nach Geschlecht von 6 bis zu 12 kg. Diese Hunde erreichen ein Lebensalter von 12 bis 13 Jahren. In ihrem Aussehen erinnern sie an Langhaar-Collies. Aufgrund ihres grazilen Kopfes und des harmonischen Körperbaus wirken die Hunde stets stolz und elegant und bewegen sich geschmeidig und voller Anmut. Sie besitzen ein Fell, das aus langem, hartem und geradem Deckhaar mit weicher, dichter und kurzer Unterwolle besteht. Auffallend sind die üppige Halskrause, die Löwenmähne und die gut befederten Vorderläufe. Shelties gibt es in unterschiedlichen Farben und Farbkombinationen, wie etwa Zobelfarben, Tricolor und Blue Merle. In der Regel sind Shetland Sheepdogs aber zweifarbig. Die mandelförmigen und leicht schräg stehenden Augen können dunkel oder, wie bei den Merles, gesprengelt sein. Shelties haben kleine, eng zusammenstehende Kippohren. Die tief angesetzte Rute ist stark mit Fell besetzt und wird zur Spitze hin dünner. Sie reicht in etwa bis zum Sprunggelenk. Auf keinen Fall darf sie abgeknickt sein. Wesen und Charakter des Shetland Sheepdogs Von seinem Naturell her ist der Sheltie ein kluger, lernwilliger, fröhlicher und wachsamer Hund, der sehr gut auch als Familienhund gehalten werden kann. Besonders Kindern gegenüber zeigt er sich freundlich und geduldig. Fremden begegnet er eher mit Misstrauen, aber keineswegs mit Ängstlichkeit. Dieses kleine Fellbündel verfügt über enorm viel Temperament und bedarf daher unbedingt interessanter Aufgaben sowie dem nötigen Auslauf. All diese Wesenseigenschaften befähigen ihn nicht nur zum idealen Hüte- und Begleithund. Vielmehr ist er auch gut für Hundesportarten wie Agility, Flyball, Dogdancing oder Discdogging geeignet. Auch zum Rettungs- oder Therapiehund kann er gut ausgebildet werden. Als Schutzhund eignet er sich nicht. Auslauf und Pflege des Shetland Sheepdogs Das lange Fell des Shelties bedarf, wenn man will, dass es gut aussieht, schon einiger Pflege. Regelmäßiges Ausbürsten und Kämmen, nicht nur des Deckhares, sondern auch der üppigen Unterwolle, sollte selbstverständlich sein. Sein Haarkleid verfilzt aufgrund seiner besonderen Beschaffenheit nicht und nimmt auch so gut wie keinen Schmutz auf. Zweimal jährlich wechselt der liebenswerte Vierbeiner allerdings sein Fell, was einen enormen Haarverlust zur Folge hat. Eine typische Erbkrankheit des Shelties ist die Collie Eye Anomaly. Dabei kann es bei der Kreuzung zweier Merle-farbiger Hunde zu Fehlbildungen der Augen kommen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017